Film, du Schwein. No. Du weet wat ook in wandelen. Ah, nu nicht echt, men står och schreien noch. Also, när jag filmen kan. Ja. Ja, det är så många. Det rullte du med også. Det är den då. Har du fundet Jims i den då? Ah, ja. Die Lane kommt, Mama. Er ist von Haus aus rauchen, schau, die Lane kommt. Also, es mitnimmt. Ja, bin so ein Toll kommt sie. Da, wow. Hey, so Scheiß. Schau. Die hintere, die äußere rohrbaulige Bruch. Ein Winklein Ohr. Jetzt kommen sie noch bei uns in den Grieb. Jetzt ist sie schon eben im Bett geht so. Ja, jetzt tut sie unsere Zufahrt sicher zu. Schau die Bäume. Schau mal. Schau mal. No. Das ist da oben. Na, ben angekommen sie nicht. Nou, schau, wie du zurückkommst. Und auch in Zauber noch verloren. Na. Ja, fertig. Du tust da noch drauf. Schau, wie du holst. Schau, wie der Baum. Du wirst um in den Tondel gehen. Du gehst hier in den Tondel verlassen. Na. Du bist Stodel hier. Sind die in den Stall hergehen? Na. Jetzt oben da riechst du nicht mehr. Schau, jetzt kommst du. Schau, da unten die Stodel, die Mischläge putzt. Schau. Nou, der Baum. Schau, die Mischläge. Schau. Na, schau. Schau, wie es kraucht um beim Haus. Schau. Nou, da morgen nu. Schau. Wir brauchen gehen. Thomas. Bin's du nah? Bin's ist keiner auf dem Weg? Die wegen den Stall hier reingehen. Nein, da oben ist das Haus komplett. Nou, jetzt hoffentlich stoppt jetzt beim Haus. Die geht mehr Stroh suchen. Ja, schau, das ist hier beim Haus ordentlich. Hoffentlich hebt das Haus. Gut. Hau jetzt putz. Ja, hau mal. Nou, hast du das gesehen? Schau, die Bäume über sich schauen. Das kommt bei uns auch. Du musst mal probieren, ha? Du. Ja, okay. Ich bleibe home. Na, schau. Na.
Ha, jetzt geht Lärmrest auf der Straße. Jetzt mal bleib sie stehen.